Läuft das Band? Ja, ja, dat. Dann los Jon. Dag Hermann. Dag Caroline. Dag Leef Lückscher zu Hus und unterwegs. Schön, dass du da sit. Und schön, dass wir hier frei sprechen können. Wir können auch nötteln oder jet kritische Sachen, jene Prominente und jene Politikerinnen und Politiker. Und das ist all nicht gefährlich. Das ist ja nicht überall so. Und manchmal kütt man für ein verkehrt Wörtchen direkt in de Blech. Manchmal so ja erg lang und unter Bedingungen, die nicht menschenwürdig sind. Schlimm, was man dort zu lesen und zu hören kriegt in den Nachrichten. Besonders, wenn es um die Straflager geht. Die Gefangenen werden isoliert. Sie dürfen keine Besuch kriegen. Sie sind ewig allein in der Zelle. Oder das ist doch eine Art Folter oder das Gegenteil. Die Zelle ist übervoll oder zu klein, sodass man nicht richtig stehen oder liegen kann. Und man kann nicht endlich auf das Höfchen. Auf das Höfchen sowieso nicht. Also, was ich sagen will, die sanitäre Anlagen sind so menschenunwürdig. Ich will das ja nicht wieder vertiefen. Das ist erg schlimm. Ja, und der Reisanwalt kriegen sie auch nicht, dass sie vertreten können. Und kein Post dürfen sie schreiben auf kriegen. Und dann das große Thema Vergewaltigung. Also das, was man da sonst drunter versteht in alle Schattierungen. Und natürlich auch Gewalt in dem Sinn, dass sie nicht das tun können, was sie wollen und jetzt machen müssen, was sie nicht wollen. Also, so muss doch der Nawalny dem Putin sin Red jeden Tag anhören. Ja, Stichwort Nawalny. Der hat wahrhaftig Courage im Leben. Da muss auch schwer verbüßen. Wie sie dem das Urteil jetzt von Neuem gemacht haben. Dann sie im 19 Jahr in der Blech verurteilt haben. Das hat der Nawalny analysiert, was los ist. Und gesagt, das tun sie für einem Angst zu machen und für den Widerstand zu brechen gegen die Diktatur. Also wenn wir nicht so schlimme Sachen geholt hätten, hätte ich mich wahrscheinlich nie dafür interessiert, wie sich das hier entwickelt hat. Hier haben wir das ja all nicht und sind ein freies Land. In Deutschland hättet, oder nicht nur in Deutschland, in Europa hättet 1950, hat extra neu gelort, die Europäische Menschenrechtskommission Konvention gejoven. Und da haben sie festgelegt, dass so Einrichtungen Besuch kriegen und dass die Leute das überprüfen, wie das dann in der Blech aussieht und auf die sich da menschenwürdig entwickeln können. Ja, das möchten wir überall einführen können. Wenn dazu ja das 1933 gejoven hat, wer weiß, am Ende wäre viel Elend nicht passiert. Das ist ja dann auch noch Jod Wigger gegangen mit der Entwicklung. Ich habe gelesen, 2006, jedes so Jahr von der UN, so eine Vereinbarung. Und die haben etabliert, dass es also weltweit etabliert, dass es Kontrollbesuch gibt, nicht nur in der Blech. Ja, wo dann noch? Ja, überall, wo die Leute festgehalten werden. Also in der psychiatrischen, geschlossenen Anstalten und dann auch in Einrichtungen für Jung Leute und für alle. Aber für allem evens in der Blech. Das ist ja wohl auch nötig, damit die Menschen, wann sie ihr Strafe hinter sich haben, auch wieder in der Gesellschaft parat kommen können. Ich habe noch Züge erlebt, wo das all noch nicht gab. Dass man in der Blech war und keine Beruf lehren konnte, auf sonst
jetzt Vernünftiges tun konnt, das war all nicht möglich. Du siehst jetzt wieder, und ich habe nicht evans auch gesagt, in der Blech. Jetzt sollte man doch uns nachschauen, was hier in Köln los war und los ist mit dem Gefängnis, wo nimmes, wo keiner Gefängnis für sieht. In der Köln sieht man in der Blech auf in der Klingelpütz. Das möcht jetzt erstens verklären. Ja, das ist eine lange Verzell. Ich versuche es gut zu machen. Fangen wir also mit dem Älteren an, das ist der Blech. Wie gut Gefängnis zu dem Namen Blech. Da muss ich jetzt noch eins zurückhören. Wir hatten von 1794 bis 1814 die französische Besatzung. Und die hat alle Klöster enteignet und auch Kirche, die nicht Pfarrkirche waren, wurden enteignet und dem Staat zugeschlagen. So, und da war unter anderem, das Einzige, was sie nicht in Köln beschlagnahmt haben, wurde unser Dom, der ja noch ja nicht fertig war. Das nur nicht vorbei. Also, der Blech. Durch die Säkularisation wurde dann auch das Klarissenkloster. Das Klarissenkloster war in der Schilderjas, Ecke Krebsjas, wurde das ja enteignet und dann wurde das umgebaut zu einem Gefängnis. Und wie gut es jetzt zu dem Namen Blech oder auch Blechebutz? Das hat mit zwei Namen zu tun. Der eine Name ist, ja, das war der Hittorf. Ich weiß nicht, ob das der später Architekt war. Jedenfalls, der war Blechschläger. Blech, also alles, was mit Blech war, hat er bearbeitet. Und der andere Name, das war der Maurermeister Butz. Butz. Und so haben sie die zwei Namen zusammengeknüttelt und da kommt dann die Blechebutz raus. Und wie wir überall im Fürtexte gesprochen haben wir dann schon alt von der Blech gesprochen. Dazu der Blech. Und später, jetzt greife ich vor, wie der Klingelpütz fertig war, da haben sie das dann abgerissen. So, und das Stichwort Klingelpütz. Klingelpütz, also bis 1814, wie ich schon gesagt hatte, hatten wir die französische Besatzung und da wurde das schon angeschwängelt. Warum? Mit dem Klingelpütz, weil die Blechebutz zu klein geworden ist. Und man hat dann 800 Insassen entkalkuliert. Jetzt muss man sich der Klingelpütz, wie geplant war und auch durchgeführt wurde, so vorstellen. Da hast du in der Mitte einen Zentralbau und da geht dann sternförmig schon 3 Dinger, Bove links und Unge und der 4., der kommt später, ob der rechte Sieg. Du bist jetzt ein bisschen von dem Namen abgekommen, das wollte man ja verklären. Ja. Warum die Luxare, du bist in der Klingelpütz. Da ist immer selber mit mir, wenn ich in das Schwade komme, verliere ich doch Vater und ja, dann bei Adam und Eva. So, ne, wieder zu dem Klingelpütz. Im Jürgens Wallfädel, da wird ein Familie Klingelemann und denen det das all gehören. Und in dem Land, was denen gehören det, da waren viel Pütze. Pütze ist Potium aus dem Latin. Aus dem Latin haben wir ja viel Wörter. Und Potium ist der Teich. Und übrigens, das hochdeutsche Wort Pfütze kommt auch von Potium. Jetzt bin ich halt wieder nicht vorbei. Ne? Also der Pütz, das sind dann Brunnen. Und so hätten wir das dann zusammengerafft von dem Klingelemann, der Klingel und dann der Pütz, die auf dem Land war, der Klingelpütz. Und das
kurios, ich greife jetzt vor, das ist Ossendorf. Der Klingelputz war natürlich, ist aus aller Nötige Platz mit über 1000 Insassen. Und da haben sie dann ja in Ossendorf ein neues Gefängnis gebaut. Und wer dann hück in der Ossendorf, gut, der geht nicht nach Ossendorf, nee, der geht in der Klingelpützen. Und jetzt komme ich wieder auf Klingelpütz zurück. Der Klingelpütz, das Gebäude haben sie dann abgerissen und das war ja eine gewaltige Schuttmenge, die zusammengekommen ist. Die hatte man ja sowieso. 1945 war ja Innenstadt zu 95% zerstört. Und da haben sie ja dann außerhalb von Köln der Schutt abgetürmt. Und hier mit dem Klingelpütz-Schutt, da haben sie ein paar Hügel gemacht und haben das Ganze dann mit Erde überschüttet, dass man das Gras und Böhmchen waschen konnte. Und hat das Ganze dann gesagt, das ist jetzt der Klingelpützpark. So wie zu, aber das war noch nicht das Letzte. Von der Stein jedenfalls haben sie da noch ein Denkmal abgebaut für die Leute, die in dem Klingelpütz auch dort geblieben sind, weil sie abgehangen wurden. Der hat so eine Hofbinde gehabt, dass man das von draußen nicht sah. Und da haben sie ordentlich Gebrauch von gemacht. Ich meine, es ist eigentlich wichtig mit der Erinnerungskultur in dem Zusammenhang, das andere Gefängnis, was wir haben, für 10 Jahre gewesen, was das für 10 Jahre gewesen ist ja das LD-Hus. Das heißt LD-Hus nach dem Namen Leopold Dahmen, also die Initialen, die Anfangsbuchstaben. Und das war geplant einfach als Geschäftshus. Und da haben die das einfach konfisziert, die Nazis, und haben da ein Gestapo-Dienststelle draus gemacht. Und in dem Zusammenhang wird da auch ein Gefängnis, was man heute noch beluren kann. Man kann noch die 10 Zellen sind, die da jauf. Und seit 1988 ist das ja ein Dokumentationszentrum. Da möchte man eine eigene Folge vom Podcast zu machen. Jedenfalls kann man noch lesen, was die Leute da geschrieben haben. Und da kann man ganz viel über ihr Schicksal und ihre Gefühle und das verzweifelt sind rauslesen. Die 3 Gefängnisse waren nicht die ersten, die man in Köln hatte. Ja, man deit viel erzählen, aber man weiß nicht so richtig, ob das stimmt oder nicht. Das erste, wo man so von erzählt hat, ist der sogenannte Wegschnapp. Da geht es um einen kleinen Turm am Ring. Und ich habe früher immer gedacht, als Kind, weg, das heißt fort, also wegschnappen, fortschnappen. Aber das stimmt ja nicht. Da geht es natürlich um eine ein süßes Brötchen. Also was man kennen sonst in dem Wort vom Wegemann. Und da geht es also um den Ton, wo der Lück boven ingesperrt wurde und natürlich nichts zu müffeln kriegte. Und dann haben sie, so geht der Verzell, an der Deck Wäsche abgehangen und der Lück, die so viel Schliss hatte, so viel Hunger hatte, die haben sich dann dahin da neu geschmissen, da neu gereckt und dann ist so unser Verzell ein Falltür abgesprungen und man fehlt direkt in eine tiefe Schacht, wo ein Metzner am nächsten drin war, sodass der Mensch, der da runtergefallen ist, so richtig in Fingschiebe filettiert wurde. Es ist ganz schrecklich. Und am Ende ist er dann noch, so geht der Verzell, im Ring gelandet und man sieht, dass es nur eine einzige geschafft hat, der das überlebt hat, weil der so dünn gewesen ist, dass er durch all die Metze durchgefallen ist. Also, das ist einfach eine Verzell und man weiß nicht, was dahinter steht. Die hart jawet. Ja, die jawet verhaftig. Die jawet bis 1893. Und da wurden die Leute hingebracht, die hingerichtet wurden. Und die letzte Nacht waren sie dann da in dem Gefängnis, ob der Domplatt. Und wenn die Sonne abgegangen ist, dann kam der Henker und hat sie mitgenommen. Und meistens war es ja ob mal Leute, dass sie dann umgebracht wurden.
Das ist alles so schrecklich, aber man wissen ja, dass Kölsch nicht nur für das Faste laufend ist und deshalb dummer davon erzählen. Aber jetzt machen wir doch besser erstens unser Sprachkurs. Der dritte, jetzt wird Kölsch gelehrt. Da haben wir jetzt erstens ein bisschen jetzt Schwieriges. Das ist vielleicht mir jetzt für die Grammatik nicht unter euch, wenn wir das verklären. Aber das Phänomen kennt ihr all. Wenn man jetzt beschreiben möchte, was nicht wahr ist, was man sich nur vorstellt, dann deut man der Irrealis gebrochen. Irrealis ist das Fremdwort, das heißt einfach, dass es nicht real ist, also dass es nicht stimmt, dass man sich das nur ausgedacht hat. Und im Hudütsche hat man dann immer die Vergangenheitsform und mit der Pünkel schon drauf. Also es war oder es wäre. Ich hatte, ich hätte. Ich kam, ich käme. Und so jedet im Kölsche auch. Et war oder et wär. Ich hat oder ich hätt. Ich kam oder ich köm. Ich nahm, ich nöm. Und wenn das sich irgendwie komisch anhören tät oder es fällt einem im Moment die richtige Form nicht in, da kann man ruhig ob das dun zurückkommen. Ich tät et jetzt jen esse oder so jetzt. Also ich sage euch einfach ein paar Beispielsätze und wenn man das so sich da reinhören tät, dann merkt man vielleicht auch automatisch richtig. Wann das Wörtchen wann nicht wär mi Vater Millionär. Wann der Nawalny aus der Blech köm, jövet öndlich jetzt feiern. Wann man jet in de Straflager dun könnt, tät man dat direkt. Dat Ganze tät auch mit der Vergangenheit fluppe. Dat is so ja ein bisschen einfacher. Wann man dat gewusst hätte man jet der jähe gedon. Wann minge Freund jet gesagt hätt ich ihm ja helfen können. Ja, Lieflügscher, da sind wir am Eng mit dem Podklav und es ist arg lief, dass uns bisher so geholt hat bei so einem schwierigen Thema. Et war einfach ins Dran, darüber zu sprechen. Vielleicht hättet ihr auch der ein auf andere inspiriert, sich bei Amnesty International oder sonst wo zu engagieren. Mir sage herzlich Danke für de Lück an de Lück von Köln-Lotse, kölnlotse.de, die das Thema Gefängnis in Köln erg gut recherchiert und in das Internet gestaltet haben, auch mit Bildern. Also wer da nachlesen möchte, kann das auf kölnlotse.de finden. Tschüss.